Gott lobt, dass ich ein Bauer bin, von Matthias Claudius. Gott lobt, dass ich ein Bauer bin und nicht ein Advokat, der alle Tage seinen Sinn auf Zank und Streiten hat. Und wenn er noch so ehrlich ist, wie sie nicht alle sind, fahr ich doch lieber meinen Mist in Regen und in Wind. Denn davon wächst die Saat herfür, Ohnhilfe des Gerichts. Aus nichts wird etwas dann bei mir, bei ihm aus etwas nichts. Gott lobt, dass ich ein Bauer bin und nicht ein Advokat. Und fahr ich wieder zu ihm hin, so breche mir das Rad. Gott lobt, dass ich ein Bauer bin und nicht ein Bauer bin und nicht ein Bauer bin. Gott lobt, dass ich ein Bauer bin und nicht ein Bauer bin und nicht ein Bauer bin.